Du machtest mich endlos, so dein Belieben. Dies schwache Gefäß leertest du wieder und wieder und fülltest es immer mit neuem Leben. Du trugst diese kleine Flöte über Hüdi und Täler und hauchtest durch sie ewig neue Melodien. Bei dem unsterblichen Druck deiner Hände verliert mein kleines Herz seine Grenze in Freude und gebiert unaussprechliche Worte. Deine unendlichen Gaben empfange ich nun auf diesen meinen sehr kleinen Händen. Zeitalter vergehen und immer gießest du aus und immer ist Raum, um erfüllt zu werden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017